12 Sonette von Konrad Schierenberg. Erstes Sonett. Wär gern die Blüte schön an einem Tage, die Welle, die sich bricht und nicht mehr ist, ein Schmetterling, der sich im Flug vergisst, will keine Antwort sein, nur eine Frage, will nicht der Hammer sein und nicht das Werk, der Amboss nicht und weniger noch das Feuer, geduldig dienend um geringe Heuer, und wär so gern die Pflanze dort am Berg ganz ohne Nutzen, die im Wind sich wiegt und wachsen darf, weil's Vieh sie nicht begehrt. Vielleicht sogar die sonnenwarmen Lüfte, in welche sie sich traulich neigend schmiegt, der Vogel noch, der sich vom Samen nährt. Die Blüte wär ich gern, samt ihrer Düfte. Zweites Sonett. Vernehmbar kaum ein Schrei aus blauer Leere, weit überm Brodeln, wo vom Wind bewegt die Welle donnernd auf den Fels sich legt, Wind streng von Osten weht er überm Meere. Der Schrei, gleich einer Klage, hört sich wieder, hin durch die Brandung und ihr stetes Rollen, vom Jagen müde und vom vielen Wollen, trocknet jetzt ein Vogel sein Gefieder, hockt dunkel auf dem Bug des alten Bootes, das Edem hinten in der Bucht verteut, wohlbrüchig schon im Schutz vorm Meerestoben, doch zwischen grauem Stein umher verstreut, so viel Vergessenes liegt und so viel Totes, da, dieser Schrei schon wieder, ganz weit oben. Drittes Sonett. Was wir einst rafften, kam uns selbst abhanden. Was wir einst schufen, fraßen Krieg und Glut. Was wir noch erbten, war Diebesgut, verwettet, hastig ging es auch zuschanden. Laut spielten wir der Tugend alte Leier, was wir gelobten, Hauch war es und Schaum, so galt das Wort weit weniger als der Traum aus einem schäbigen Bette flüchtiger Freier. Ein jeder Arm und was noch in uns schlief an Gutem, war wie Staub im Eck geblieben, vergessen lang, von keinem mehr bedacht, so hat, wenn sich besinnend einer rief, wir sollten doch einander wieder lieben, wer ihn denn hörte, nur verschämt gelacht. Viertes Sonett. Leicht geneigt frühmittaglichem Hauche steht erblühend schlank der Gräser Halm, fernes Dengeln auf der steilen Alm, Beere schwillt in Dolden dort am Strauche, Summen dieser Stunde steter Ton, fleißiger Hummel wie im Tanz der Mücke, Frucht so jung, daß sie noch keiner pflücke, doch Begierde regt sich immer schon. Unterm Berg das Grün der prallen Matten, zwischen Stein und blumigem Erdreich quillt, flüsterndes Gemurmel bis zur Seichte, wo unendlich langsam von den satten Rindern nach dem Käuen jedes stillt seinen Durst an sommerlicher Feuchte. Fünftes Sonett. Verblutend goß sich Glut aus hohem Schreine, von Himmelspuls gestoßen ohne Maß, bis spärlich nur ein Sud aus fauligem Aas mehr rann durch die zum Kult behauenen Steine, wo vordem sich das Gut der Gottheit las. Jetzt heiser aus dem Ort für die Gebeine sind Stimmen hörbar, leis so wie der feine Hauch des Windes überm dürren Gras.
entmachtet, euch nicht einmal mehr Geschwister im Dämmer liegen, einst verehrt wir Götzen, seitdem uns barg und dann im Staub vergaß der letzte noch der ungetreuen Priester. Euch endlich Freie immer zum Entsetzen verfolge unser Scharren und Geflüster. 6. Sonett. Weit überm Wasser und dem Flug der Reiher sich Mädchen lächelnd engelgleich erklären, verträumt und lang noch säumend zu gebären, berückend, ach, selbst im zerschlissenen Schleier. Sie schauen dem Treideln zu, der brüchigen Fähren, mit heiterem Singsang, Flötenspiel und Leier, benommene Jungen lugen zum Gemäuer, ob jene dort schon ihre Liebsten wären. Doch bald den Ort des keuschen Tuns umlauernd, von wo ein jedes Wort sich jauchzend hört und flüstern dunkel fort, am seichten kauernd, im Durste strenger Enge zu entrinnen, im Taumel allen Sehnens wie verstört, im Fordern ihres Leibes fast von Sinnen. 7. Sonett. In Tanz und leichtem Singsang sie umzieht den düsteren Herrscher dieses Zwischenreiches. Um seine harten Züge bebt ein bleiches, so starr sein Auge, das ins Leere sieht. Rund auf dem Boden liegen Fleisch und Späne, durch die sie ihre schmutzigen Röcke schleift, derweil von hinten eine andere keift und seltsam dabei bleckt die roten Zähne, die vom Genuß der Betel so sich tönen. Doch wendet, die den bösen König reizt, sich plötzlich mir zu, hebt den blutigen Saum, derweil sich ihre Züge herb verschönen, da sie für mich die Beine lüstern spreizt, entsteige ich entsetzt dem schwülen Traum. 8. Sonett. Müd fernen Kampfes beugt er sich zur Schwelle hinab im Kuss, da seinem Mund entfuhr statt eines Grußes weh ein Seufzer nur, dann trat er ein, leicht schwankend aus der Helle, begann mit einem suchend langen Blick, Geschwister und Gefährten fast vergessen, eins um das andere regungslos zu messen, und wandte halb zur Tür sich schon zurück, als er ein Kind, dem Schein des Herdes nah, erstaunt gewahrt, die kleine Hand erheben, zum Gruße lächelnd, da es scheu ihn sah. Aus diesem einen Zeichen gleich wie Zage entschloss noch einmal Heimat er zu weben, in der zu End er trüge seine Tage. 9. Sonett. Unmerklich hat der Himmel sich vermummt. Kein Laut, nur eine Taube irgendwo, die traurig ruft, so leis von nirgendwo und sicher erst zur Dämmerung verstummt.
Der Wind, der gestern streng und herrisch fegte vom Meere her, erst in verhaltenem Wimmern, ließ noch die Wellen leicht erschauernd schimmern, bevor die Macht verhauchend er sich legte. Dies ist ein Tag fast so wie all die andern, nur eben stiller, es geschieht nicht viel. Dort ganz weit hinten wird ein Tier beladen, wohl findet einer hier beim müßigen Wandern am weiten Strande sich kein rechtes Ziel, schaut beinah weh noch Kindern zu, die baden. 10. Sonett. Es fand die Klippe einst Vulkan geboren, im fahlen Zwielicht fast vergangenen Tags, Gewesenes, angeschwemmt nun elend lag's, vergessen schon und seiner selbst verloren. Im hohen Stein schien feiner Bruch zu zittern, vom Sand im Schlafe schimmernd und so feucht, hob mit dem Dunkeln sich nun Ahnung leicht von Unheil hinten abwärts, wie Gewittern, die noch im Gestern schon im Morgen lauern. Und als die Wasser vor dem Scheu vom Seichten zum Schwalle stiegen, nicht mehr um zu trauern, die Klippe suchten, bald den Bruch erreichten, da öffnete sich der viel dunklem Bogen gleich dieser Nacht anheim und ihren Wogen. 11. Sonett. Entstünde denn wo vor dem müßige Minne betrübt nur durch die duftigen Lauben liefe, wenn heiteres Ziel jetzt zur Entdeckung riefe, nicht Glück aus Rührung aller jungen Sinne? Vergessen wäre bald die säumige Suche, das scheu gespielte Räuspern, seichte Weinen, ein Lächeln bräche sich nicht Bahn den reinen, geheiligt scheinenden, in züchtigem Tuche und engelgleichenden, mit rosigen Wangen, sich weitenden schon fraulich um die Hüften, die seufzend so bereiten vor Verlangen, entflöhen dem Gefängnis ihrer Nöte zu sich selbst, taumelnd auf in wilden Lüften, da Stillung ihrer Lust sich endlich böte. 12. Sonett. In dunkler Nacht, da stilles Blau im Raume unendlich steil als eine hohe Wand vor dem vom Schlaf geschlossenen Auge stand, entfaltete sich jäh in meinem Traume das Bild von einem Engel, welcher sprach und Dinge zu mir sagte, denen lauschte ich hingegeben, jedes Wort berauschte die Seele mir, daß sie vor Glück schier brach. Als früh der kühle Morgen endlich graute und alles Blau bald einem Nebel wich, der träg vom Tale her begann zu steigen, mein Selbst sich zag, zwar zu erwachen traute, doch Glanz und Wort des Traums so rasch verblich, daß wie verwaist ich ward dem Tag zu eigen.